Schon lang nimmer beim Ikea gewesen. Salzburg. Doch, geht er schon wegen die Wagerl. Wegen die Wagerl geht er. So, Aufzug. Und da haben wir. Du hast da auch noch mal einen Aufzug tatsächlich, ja. Ja, gibt's 100.000 Aufzüge da drin. Du hast für drüben einen tatsächlich von oben, der die Treppe das Zeug sich runtertragen muss. Ja, gut. Ja? Wir könnten erst hochfahren. Jetzt gibt's erst mal Futter. Köttbullar, nix anderes kommt gar nicht in Frage. Willkommen. Eher höhere Sitze oder niedrigere? Mir ist egal. Ja. So, ich freue mich schon aufs Essen. Es ist immer wieder gut, Ikea Köttbullar. Vielleicht gibt's auch was anderes Gutes. Und irgendein leckeres Bierchen. So, da machen wir eine kleine Shopping-Tour. So, ein kleines Bier vom Ikea. Einfach lecker. Köttbullar mit Kartoffelpüree und Erbsen. Erdbeer. Die Kleckerservietten. Ah, das haben wir doch. Für mich zwei? Ja, ja. Das schaut aus, als tät ich mich nur noch anbatzen. Alte Leute brauchen halt mehr. So. So, wir lassen es uns schmecken und Gutes. Essen war ausgezeichnet lecker, gut gestärkt und jetzt geht's wieder weiter zum Shoppen. Brauche ich noch einen Tellerständer für Spareribs zum Grillen. Gute Idee. Ja, tolle Sachen gibt's schon, gell? Also so ist es nicht. Ah, schönes Wohnzimmer. Ah, gibt's einen schönen Zweisitzer. Einen wunderschönen Zweisitzer. Ah. Ja, schon mal wieder schön, wenn man da mal ein bisschen durchschaut. Einfach gigantisch. 4 Jahre waren wir schon nimmer beim Ikea. Ah, unser Tisch ist auch schon deckt. Ja. So, einen ähnlichen haben wir da auch mal gehabt, oder? Nee. Oder der Mann, oder? Die hat auch einen. Die hat auch einen, genau. Ja, musst du hoch und die ist noch abfahren und mitnehmen. Das ist echt bequem. Kann man den nach vorne ausziehen, wie, ne? Deswegen hast du das diese Fußbank. Da, leg dich da hin. Steh ich nicht mehr auf. Ich zieh dich raus. Cool. Aber ich mag das Material. Ja. Das ist echt bequem. Gell? Ist aber, ja, auch anfällig. Ja, oh, muss abrubbeln mit der Zeit. So kann man es aushalten, also wirklich. Mei Schmankerl. Grillzkehr. Also der hat ja relativ viele Arbeitsplatten. Da haben wir dann ein ganzes Sortiment. Der hat mir gefallen. Der ist auch gut. Da kostet es vom Preis auch nicht einmal mehr Komplettpreis. Da kommt die Gasflaschen rein, genau. Das kann man da einstellen, oder? Stinkefinger. Ja. Stinkefinger. Ja, das ist cool. Ja, das ist halt alles Gas. Ja, hier ist unser Tisch. Unser Esstisch. Den haben wir schon lang und er funktioniert immer noch, der Tisch. Der ist einfach geil. Kostenpreis? Ja, immer noch so 399. Oh. Der Tisch ist auch geil. Ja, aber nicht auf die Golfstühle passen, sondern nur auf Çilekli pasta yaptım ya küçük. Onun büyüğünü kendim yaptım. Çok doğal. Baksana, çok güzel. Kühlschrank. Gefrierkombi. Die ist schon mal nicht schlecht. Also die ist auch cool da. Aber es gibt schon tolle Küchen. Da ist die Sicherung drin, damit man den Gasofen nicht anschalten kann. Was gibt's denn heute zum Futtern? Cupcake-Grundrezept. Ah. Der erste Mann, der mir Socken angezogen hat. Der ist absolut cool, der Kerl. Das ist der Kühlschrank. Ja. Mit mir hat er sich noch über das Essen unterhalten, über das Kochen. Ich bin ihm eigentlich schon nett. Es ist halt bloß so ein Mann. Also der ist, ja, ja, so meine Statur hat er, mehr hat er nicht. Ja, der ist, ja. Und zum Alter. Apothekergröße. Oh ja, das ist fest, gell? Vor allem die Griffe schon. Ja. Kupfer. Ich will aber nichts mit Griffen haben. Ja, genau, das ist das. Ich finde sie schön, aber ich will nichts mit Griffen. Aber da passt das, geil. Ja, da ist ja, ja, klar. Also das ist eine hübsche Küche. Kann man gar nichts sagen. Schatz, das wäre mal so eine Küche. Die hat ja Die hat mir gefallen. Mir auch. Wenn du da eine helle Platte drauf hast, dann. Ja. Den Kühlschrank haben wir ja eh schon. Sogar die Platte finde ich schön hier. Ja. Den Kühlschrank haben wir eh schon. Den haben wir eh schon. Das ist eh der gleiche, den haben sie von uns geklaut, oder? Ja, die haben unseren Kühlschrank geklaut, die Säcke. Wir haben schon die Dunstabzugshaube, so. Ikea klaut unser Zeug. Das ist echt der Hammer. Die Platte ist auch echt schön. Ja. Ja, nicht ganz der gleiche. Ja, tolle Küche. Gefällt mir. Vor allem hast du auch das Eckerl drin. Ja, ja. Total teuer. Ja, wir haben jetzt einmal die Küche gestalten. Schauen wir mal. Ja. Das ist beim Ikea, da musst du schon arbeiten. Das ist der Wahnsinn. Dann drucken wir die ganze Scheiße aus. Was gibt's denn heute zum Essen? Schwarte. Und einen Schnaps. Prost. Ja, tolle Küche. Ja. Wobei, da rundum müssen wir dann die Holzplatte nehmen. Fast zu klein. Nee, zu klein. Das ist eher so eine Mikrowellenscheiße. Ja, schon ein bisschen größer. Was? 170 kostet er bloß. Der kostet nicht mehr. Nee. Aber ohne Swarovski, oder? Na, das. Ohne Swarovski-Sterne. Das Swarovski muss ich nicht unbedingt. Oder haben die irgendwo versteckt? Die gehen für 240. Ja, mir schaut ein bisschen zu windig aus. Ja. Ja, das ist cool. Also Salat waschen kannst, Salatbrause, alles dabei. Du kannst ja selber duschen. Ja. Im Notfall. Schon cool. Haare waschen. Also mir ist das schon mal passiert, weil der dann nicht gescheit eingegangen ist und ist der schunk. Ja, du kannst dir selber den Kopf waschen, nicht bloß Salat. Das ist schon cool. Ja, da steht dazu die Teller drin. Ja, wer kennt sie? Die bekehrten Ikea-Hobos. Aber ich brauche einen Tellerständer. Für die Spareribs unbedingt. Sonst brauche ich normal nicht zum Ikea. Ich brauche nur einen Spareribsständer. Da schauen wir jetzt einmal. Ah, da drüben. Das sind die, oder? Geschirrspüler. Nein, das sind nicht. Aber, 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 aber. Hier in der Küche könnte es auch nicht sein. Ja. Ja, unten in der Küchenabteilung könnten sie stehen. Die Spareribsständer. Jetzt geht's nur auseinander. Drunter sind sie, glaube ich. Oder? Ha, oder die hören aus, weil die ziemlich so begehrt sind. Na, jetzt warte mal. Das sind die da, glaube ich, jetzt grad. Ob man da mal grad mal aufmachen könnte. Doch, die sind's. Ja, die sind's. Da ist einer offen. Das kann sein, ja. Ja, dann nehmen wir. Das schaut so aus wie der Bausatz. Also das da unten sind's. Übrigens kannst du im Backofen auch nicht, weil wenn du Spareribs machst, stellst du es sauber rein. Wissen wir, hat der Michi auch schon gemacht. Ja, genau. Also? Sind nicht alle so dumm wie du. Das wird der gleiche sein. Ja, genau. Ja, die Mama von dem hat diese Burg noch ganz über das Holz, glaube ich. Ja, meine Eltern haben relativ häufig beim Ikea. Spareribsständer haben wir. Diese Teile kann ich jedem empfehlen. Nehmt es mit. 3,50 Euro. Tja. Mit Schwung. Zum Pausemachen sind alle Stühle bequem. Auch der, wie heißt der, Stirpsel. Der stirbt. Ja. Für die Kinderherzen gibt's alle möglichen Plüschtiere. Dinosaurier. Ja. Dass die was taugen. Die schönen Kochmesser haben sie alle schon weg. Ja, ich weiß nicht, das ist nicht mein Ding. Muss ja schon richtig gescheite Messer sein. Ja, die Pfannen sind halt nicht schlecht. Die sind gut, die hast du ein Leben lang. Oh ja. Oh, das sind schöne Messer, aber die sind leider schon alle weg. Die Pfannen sind schon mal nicht schlecht. Ja. Verschiedene Größen. Verschiedene Größen. Aber ich hab schon so viele Pfannen, dass ich gar keine mehr brauch. Das ist ja wahr. Ja, wahr. Ich brauch einfach keine Pfanne mehr. Schöne kleine Pfannen. Töpfe ohne Ende. Der Knaller. Da geht's weiter. Richtiger Wok. Gut. Nee, Schatz. Wir haben jetzt gerade Wir haben schon so viel Zeug daheim, dass ich eigentlich gar nichts mehr brauch. Und was mir auch noch so gefallen hat, die schönen Holzschüsseln da. Ja, die sind auch cool. Ja, Strelizien, wie groß. Riesenstrelizien, echt, also nichts Plastik. Und das für 49 Euro, der Riesentopf. Da kann man nicht meckern, das ist ja schon cool. Kakteen. Ja, meine Lieben, das war's einmal wieder kurz durch ein Lebenszeichen und ja, das war's von meiner Seite und jetzt gehen wir wieder raus. Jetzt ist eine große Spinne auf dem T-Shirt. Oh, echt? Ja, ja. Na, echt? So, das war's von meiner Seite, mal wieder Lebenszeichen, also Ikea-Rundgang in Salzburg, ein bisschen rumshoppen. Und jetzt gehen wir dann Richtung Ausgang. Und das war's dann für heute. War mal wieder schön. Nach langer Zeit beim Ikea. Also, habet's Ehre, macht's es gut, meine Lieben.